Nachdem ich letztes Jahr zum ersten Mal in Kanada in Ontario war, ergab sich jetzt die Gelegenheit, nach British Columbia zu kommen, um eine Bikepacking-Tour auf Vancouver Island zu machen. All my livelong days, I've been working on the railroad just to pass the time away. Can't you hear the whistle blowing? Rise up so early in the morn. Can't you hear the captain shouting? Dinah, won't you blow your horn? Dinah, won't you blow? Dinah, won't you blow? Dinah, won't you blow? In einer durch die Größe schon beeindruckende Boeing 747 ging es über Grönland mit Blick auf das Packeis. Wonder how long he will walk. Oh, the bright morning sun shines on his feather bed. In Vancouver angekommen, habe ich den ersten Sonnenuntergang durch die Zeitverschiebung morgens um 5 Uhr erlebt. Wonder how long he will wait. For a perfect set of shapes and colors in his hand. In his roller, my friend. Hinaus aus dieser Metropole ging es auf beeindruckenden Radwegen und diverse Brücken. I return to you once more when your wait is done. Ein echtes Hindernis erschien mir der Fraser River bzw. der Tunnel unter diesem größten Fluss British Columbias. Keine Radspur, noch nicht mal ein Standstreifen ließ auch nur den Gedanken aufkommen, mit dem Rad hindurchzufahren. Aber hier ist ein Shuttle-Service eingerichtet, der kostenlos Radfahrer einmal pro Stunde durch den Tunnel bringt. Settle and feel right home. Wherever they may see a way to give and give again. I've turned to you. Die Fähre nach Swartz Bay auf Vancouver Island war schon mal eine grandiose Fahrt durch die Inselwelt. It is the roll, my friend. It is the roll, my friend. I've returned Nach einer zweiten kürzeren Fährfahrt ging es dann endlich los Richtung Cowichan Valley Trail. your way. Dieser Trail entlang einer ehemaligen Bahnstrecke ist absolut genial und führt über einige Brücken, die bekannteste vielleicht die Kinsale Trestle. I used to think maybe you love me, now baby I'm sure. Den ersten Abend mit immer noch reichlich Jetlag habe ich im Cowichan River Provincial Park verbracht. Can't wait to Übernachten ist ja eigentlich nicht erlaubt, aber als ich dem Ranger bei der Abendvisite versichert hatte, dass ich bis morgens um 7 wieder weg wäre, hat er zugestimmt. now every time I go to the mailbox, gotta hold myself down. 'Cause I just can't Weiter ging es auf schönen Schotterwegen durch den einzigartigen Regenwald mit riesigen Flechten, die an den Bäumen herunterhängen.
I'm walking on sunshine. Oh, walking on sunshine. Oh, walking on sunshine. Oh, now don't it feel good? I used to think maybe you love me, now I know it's true. But I just can't spend my whole life just waiting for you. I don't want you back for the weekend or back for the day. Oh no, no. 'Cause baby, I just want you back and I want you to stay. I'm walking on sunshine. Oh, walking on sunshine. Der Name Regenwald lässt es vermuten und so ist es auch. Regen gibt es hier häufig, Aprilwetter rund ums Jahr. Now don't it feel good? I feel love. I feel love that's really real. I'm walking on sunshine. Ein Problem hatte ich schon erahnt. Die Südinsel von Vancouver Island ist größtenteils Privatbesitz mit umfangreicher Forstwirtschaft. Den Namen Mosaic Forest Management bekommt man hier viel zu lesen. Viele Schranken und No Trespassing Schilder. Wenn man an den Schranken vorbeifahren konnte, habe ich das aber meistens gemacht. Walking on sunshine. You found a map to my heart. It led you to the well. You combed out my main where you're saddled and reins with all these stars at my feet. I'll step and tap the spring. Der Vorteil ist natürlich die Abgeschiedenheit entlang dieser Strecken, weshalb man noch einiges an Wild aufstöbert, wie dieses Reh mit seinem Kitz. We're in love, we're alive. You're the envy of the sky. Every ember wants to ride the supernova. But I fear you'll see the day when I've endured all I can take. I won't bend, but I will break. Die wenigen Autos, die mir auf den Stotterpisten begegnet sind, haben mächtig Staub gemacht. Hier ist das eigentlich nur zu erahnen. Because you broke within me what others could not tame. I'll summon the wind and do your bidding day by day. And with your firm, strong hand, we're steady toward the north. We are a thing of beauty lit by the fires of iron ore. Your good old girl was built to soar. When we're in Regelmäßig bin ich an diesen großen Haufen vorbeigekommen. Ein eindeutiges Zeichen von Schwarzbären. Und immer wieder Aussichten auf Kanada im Bilderbuch. Entgegen meiner Erwartungen habe ich unterwegs keine weiteren Radfahrer getroffen. An diesem Abend in Cumberland habe ich Ken aus British Columbia kennengelernt. Wir haben zusammen gezeltet und unsere Handynummern ausgetauscht. When
Ich bin weiter gen Norden gefahren mit dem Ziel Campbell River, dem Hotspot für Whale-Watching-Touren. Ganz in der Nähe von Campbell River liegen die Elk Falls, ein wirklich schöner Wasserfall. It's a nice day to start again. Hey, little sister. Little sister, what's your advice or wish? Leider gibt die Qualität meiner iPhone-Kamera nicht wieder, mit welcher imposanten Eleganz dieser Weißkopfseeadler über Meer kreiste. Sister shotgun. It's a nice day for a white wedding. It's a nice day to start again. Little sister, what have you done? Little sister, who's the only one? Die Waltour in einem Zodiac war natürlich toll, wenn natürlich auch keine Wale vor unseren Augen aus dem Wasser sprangen. Alle Begegnungen mit insgesamt 5 Orcas und dem Buckelwal samt Kalb waren aus einiger Entfernung. Start again. Natürlich ist das gut, wenn sich die Bootsführer an die Vorschriften halten, um die Tiere nicht zu stören. Egoistisch muss ich aber zugeben, dass ich gerne näher rangekommen wäre. Auch hier erahnt man in den iPhone-Aufnahmen nur, wie beeindruckend es ist, wenn die Wale mit einer schönen Fontäne ausatmen. It's a nice day for white wedding. It's a nice day to Start again. Mein Plan war, nach der Bootstour noch 80 Kilometer zur Fähre zurück zum Festland zu fahren. Hierzu ging es durchgängig durch abgelegenes Gebiet, auf schönsten Schotter und vorbei an weiteren Bärenhaufen. There's no turning back. Even while we sleep, we will watch you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the world. Mein zweiter Weißkopfseeadler aus weiter Ferne. Das sind wirklich Riesenvögel. It's my own design. It's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom's
Am Campingslot direkt hinter dem Fährhafen in Powell River hatte ich mich mit Ken verabredet. Wir sind am nächsten Morgen eine eintägige Extraschleife gefahren, die ich auf der Bikepacking.com Seite entdeckt hatte. Everybody wants to rule the world. Auch dieser Tag hatte alles. Fehlende Autos, schöne kanadische Landschaftsbilder, eine Strumpfbandnatter und, leider nicht mit der Kamera erfasst, meinen ersten Schwarzbär. Er hat das Beste gemacht, was Bären tun können, in großen Sätzen von uns weggerannt. Ich habe ihn nur wenige Sekunden von hinten gesehen, aber ich war noch Stunden beseelt. Für Ken war es die 20. oder 30. Bärenbegegnung. Später hat es dann doch wieder angefangen zu regnen, diesmal aber so stark, dass wir uns an der Fähre umziehen mussten. Und damit war dann mein Vorrat an trockener Radkleidung erledigt. Married with a lack of vision. Everybody wants to rule the world. Say that you'll never, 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 never need it. One headline, I believe it. Everybody wants to rule the world. Da wir ohnehin zu zweit waren, haben wir uns dann ein Hotelzimmer geteilt, das die Nacht über zum Trockenraum mutierte. For pleasure, nothing ever lasts forever. Everybody. Da Ken bei der Regenfahrt auf den matschigen Straßen sein Tretlager ruiniert hatte, hat er sich um die Reparatur kümmern müssen und so haben wir uns wieder getrennt. Es war ohnehin mein letzter Tag auf dem Weg zurück nach Vancouver. Hinein aus der Abgeschiedenheit in die Großstadt. Welcome to your life. There's no turning back. Even while we sleep, we will watch you acting on your best behavior. Dabei habe ich noch ein schönes Erlebnis gehabt. Ich bin mitten hinein in die monatliche Critical Mass Demo geraten und mit ihnen über Schnellwege hinein direkt nach Downtown gefahren. It's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom. Stand up. Ein schöner Abschied von diesem ebenso schönen Trip. Eindrucksvolle kanadische Landschaften, nette Menschen inklusive der Autofahrer und endlich einen wilden Schwarzbären. Find